Man hat es sich gerade gemütlich gemacht und da ist es wieder, das Geräusch. Die Heizung, sie gluckert, zischt, knallt, pifft, pafft. Keine Panik, in diesem Video zeige ich euch, wie man diese Geräusche los wird. Und das ohne eine teure Fachkraft zu bestellen und ohne weitere Schäden. Erstmal die Frage, woher kommt das Geräusch? Und die Ursache kommt aus eurem Heizkessel. Schauen wir uns das gute Stück mal an. In eurer Heizung beim Erwärmen löst sich Sauerstoff aus dem Wasser. Und mit der Zeit gelangt die Luft dann in eure Heizung. Und da die Heizung nicht mehr bis oben mit Wasser gefüllt ist, kann wie beim Wasserfall quasi zischen, klopfen, also es können Geräusche entstehen, die sich sogar auf andere Heizungen übertragen über das Heizungsrohr. Quasi wie in diesem Luftballon sieht es bei euch dann in der Heizung aus und das heißt, die Luft, die muss raus. Beim Luftballon ist es ja relativ einfach. Und keine Panik, bei der Heizung in der Regel auch, wenn ihr dieses Gerät hier benutzt. Link ist übrigens davon in der Beschreibung, könnt ihr bei Amazon kaufen, kostet ein Apfel und ein Ei. Es gibt zum Entlüften natürlich auch Entlüftungsschlüssel und man legt dann ein Handtuch hin. Das Problem ist, das Wasser spritzt hin und her und wenn ihr Pech habt, ist es noch Gummelwasser und macht eure Tapete dreckig und ihr könnt dann nochmal neu renovieren. Deswegen nutzt diese Entlüftungsbox, ist wirklich easy, könnt ihr schnell bei einer Heizung machen und habt somit auch den Wirkungsgrad der Heizung wieder erhöht. So. Auf der einen Seite, da haben wir das Thermostat und auf der anderen Seite haben wir die Möglichkeit, das Ganze zu entlüften. So sieht das aus. So, hier setzen wir unseren Vierkant quasi an und gucken, bis er Grip hat und drehen wie bei einer Wasserflasche nach links auf. Das machen wir schön langsam und jetzt sehen wir auf jeden Fall, dass schon Wasser kommt und dann können wir das Ganze wieder zudrehen und die Heizung ist sauber und ordentlich entlüftet und macht keine Geräusche mehr. Das Wasser einfach wieder ins Waschbecken. Und für unter 10 € habt ihr die Heizung easy entlüftet, spart euch den Techniker und könnt auch wieder beruhigt Fernsehen gucken oder schlafen. Ihr könnt bei Bedarf zwischendurch mal auf die Heizung schauen oder ihr fragt euren Schornsteinfeger, wenn er mal wieder da ist, je nachdem was für ein Heizungssystem ihr habt, ob er da mal nachgucken mag. Und an der Heizung habt ihr auch so eine Uhr mit einem Bereich, der grün ist und darin sollte auch der Zeiger stehen. Und wenn ihr an eure Heizung guckt, habt ihr in der Regel auch noch 2 Verschlüsse, die ihr aufdrehen könnt. Jetzt wandert der Druck langsam hoch. Sobald er im grünen Bereich ist, so mache ich das immer, drehe ich das Ganze wieder ab. Ganz wichtig, beide Verschlüsse, ich hatte schon mal vergessen, dann ist irgendwann der Schlauch abgegangen und unten hatten wir eine riesengroße Sauerei. Und das könnt ihr auf jeden Fall vermeiden, indem ihr immer alles wieder ordentlich zudreht. Ansonsten, das Ding ist wie gesagt unter dem Video verlinkt. Ich würde mich über einen Daumen nach oben freuen und vielleicht ein nettes Kommentar. Das pusht so ein bisschen den Algorithmus. Bis zum nächsten Mal, euer Onkel Kramer. Ciao.